Da werden wir schon wieder fleißig beschossen. Wo ist er? Wer ist da? Oh, oh. Das ist nicht gut. Da ist natürlich zu. Also gehen wir da hinter. Marine, I believe the source of the invasion was from the main portal here in Delta. After you send that transmission, get here as quickly as possible. So, und jetzt? Da hätt ma so e Box. Schauen wir mal, ob wir da irgendwie ein Passwort haben. Natürlich nicht, wie immer. Wachen online, Schutzmodus aktiviert. Ah, ganz gut. Vorwärts, schnappt das! Überall sind sie. Zum Glück halten die nicht viel aus. So, seine Aufgabe ist beendet. kemmen wir hoffentlich zur Satellitensteuerung. So, da ist der Aufzug. Nach oben bitte. Marine, computer systems show Swann and Campbell are still in the area. Watch out for them. And get that transmission sent. So, jetzt mal kurz speichern, nicht, dass wir das vergessen. So, da sind wir schon. In der Satellitensteuerung. So, dann schauen wir mal. Manual uplink established. Marine, you hear me? Back off from that console. Do not call for reinforcements. We don't know what the hell is going on here, and until we do, this area remains under UAC control. Cancel that transmission. Satellite connection established. So. Übertragen. Fool! You have no idea what you just did. If the creatures get hold of those ships, who knows what could happen? You might have endangered all of Earth. I'm going to Delta to stop this. Don't get in our way. Transmission successful. Excellent work, Marine. Reinforcements will be here soon. I'll wait for you here at Delta. Get here as quickly as possible. So, suche die Schienenbahn. So, wo findt man die? Da fahren wir vielleicht jetzt mal zur Wartung. Ab. Ausseh. So, sonst noch wer? Keiner. Oh, schön. Was heißt Level 1 zur Garage? Das hört sich gut an. Da kann man vielleicht die Schienenbahn finden. Ab. So. Gehen wir mal da rein. Und dann fahren wir halt einmal zur Garage. So, da sind wir gekommen. Und wo müssen wir jetzt hin? Außer kümmen mer net. Do aa net. Awwer vielleicht. Gut. Do durch. So, do aa net. Un jetzt? Zur Kommunikation, do simmer scho gwen, oder? Ich mein scho. Was heißt's do? Luke? Was für Luke? Die do. Mit dem Hern drin. So, jetzt. War das nur so ein Raum? Wo ist die Schienenbahn? Ach, die ist doch. Da ist die. So, jetzt simmer bei der Schienenbahn. Un wie's do weitergeht, das sehn mer beim nächsten Mal.